Genau, dann erstmal willkommen an alle, die heute dabei sind. Auch dir danke, Fabian, dass wir zusammen das Webinar machen können. Es geht Ja, heute um Testing als Hebel für Redesigns und Accessibility, mit Fokus auch auf das Thema Accessibility und wie man das im Bereich CAO vielleicht auch nutzen kann, ohne dass man es einfach integriert, sondern dass man es wirklich systematisch reintestet. Wir haben euch auch ein paar Praxisbeispiele mitgebracht. Praxisbeispiel, was wir euch mitgebracht haben, wurde von Mainova zur Verfügung gestellt. Da auch nochmal vielen Dank an Mainova. Das ist auch ein Tool-Kunde von uns, die auch schon jahrelang testen. Und da haben wir auf jeden Fall dann auch noch ein paar spannende Insights für euch. Genau, dann würde ich ganz kurz mich nochmal vorstellen und Verify. Ich bin der Steffen. Ich bin jetzt seit über 12 Jahren in dem Bereich AB-Testing aktiv und bin Mitgründer von der AB-Testing-Plattform Verify. Bei unserer Plattform geht es darum, dass wir nicht eins zu eins sind, so wie die anderen Plattformen. Bei uns ist es so, man zahlt pro Domain und kann quasi so viel testen, wie man möchte. Es gibt keine Traffic-Restriktionen. Und was bei uns extrem spannend ist, wir verlassen uns auf eine Single Source of Truth. Das heißt, wir bieten kein eigenes Tracking an, sondern arbeiten direkt mit den Daten von euren Web Analytics Tools wie Google Analytics 4, Matomo, Piwik oder wie sie auch alle heißen und haben sogar Shopify und BigQuery Integrationen, die wir quasi bei uns im Tool mit drin haben. Das heißt, seine AB-Testing-Ergebnisse kann man dann direkt sich bei uns eben im Tool anschauen und die auch direkt auswerten. So, das war jetzt aber genug von Verify und von mir. Ich würde jetzt mal an dich übergeben, Fabian. vielen Dank. Ja, ich bin Fabian, habe mal vor 10 Jahren Psychologie studiert und bin dann über Umwege ins Online-Marketing gekommen und in die Conversion Rate Optimierung. Mein damaliger Managing Director hat mich gefragt, wie ich seine Webseite finde im Interview, im Jobinterview. Dann habe ich ihm gesagt, dass ich sie nicht so gut finde und seitdem mache ich Conversion Rate Optimierung. Habe dann auch in-house gearbeitet bei einem Unternehmen, in der Agentur gearbeitet und jetzt helfen wir halt mit Cognitier ähm, Unternehmen dabei, letztendlich besseres AB-Testing in-house zu machen, aber auch vor allen Dingen nutzerzentrierter zu denken, weil die Herausforderung ist am Ende des Tages, ähm, in-house hat eine andere Perspektive als die Nutzer. Also ich sage immer, wir wissen alles oder die Unternehmen wissen alles und die Kunden wissen gar nichts. Genau, aber da kommen wir jetzt gleich nochmal dazu. Ich freue mich auf jeden Fall über die Einladung. Unser zweites Webinar, wir hatten schon mal eins über, wie man mit AB-Testing loslegt. Vielleicht auch nochmal spannend, wer da Interesse hat, einfach mal melden, dann schicken wir das gern durch. Genau. Aber heute soll es vor allen Dingen um Redesigns und den Accessibility Act gehen. Wir haben mal ein paar Mythen mitgebracht, die wir oder uns eigentlich so im Alltag immer begegnen, wenn es um AB-Testing geht. Ähm, Wir wollen auch mal darüber sprechen, wie man an so ein Redesign zum Beispiel rangehen kann. Ne? Dann Steffen wird später noch mal so ein bisschen über den Accessibility Act sprechen. Wir sprechen aber auch über das Praxisbeispiel, was wir dabei haben. Und natürlich zum Schluss für alle Fragen sind wir dann da. Ihr könnt uns auch später immer noch schreiben auf LinkedIn oder wo ihr möchtet. Fragt einfach, was ihr wissen möchtet. Genau. So, die Mythen. Der erste Mythos. Der Redesign oder das Relaunch, der Relaunch. Der erste Mythos ist, nach dem Relaunch wird alles besser, beziehungsweise alles anders. Häufig ist es so, dass es Inhouse-Testing-Teams gibt, die wollen testen, die wurden dafür eingestellt zu testen. Und das ist ihre Aufgabe, ihre Passion, sage ich mal, Inhouse oder auch als Agentur zu testen. Ja. Und häufig ist es dann so, dann kommt ein großes Relaunch, Redesign-Projekt und dann heißt es, ja, jetzt können wir wieder nicht testen, weil eben halt in Zukunft der komplette Shop anders aussehen wird. Ja, und mit dem Redesign wird ja eh alles besser. Das ist häufig auch so ein Thema, dass man sagt, okay, wir machen den Relaunch, machen das Redesign, einfach aus dem Grund, weil danach ja alles besser wird. Klar, es geht viel Arbeit rein, es passiert sehr viel und
heißt aber nicht zwangsläufig, dass alles besser wird. Tatsächlich ist es immer so ein großes Risiko, was bei einem Relaunch, Redesign mitschwingt. Ja? Gerade wenn es darum geht, es werden Sachen verändert. Und da kann man sich mal anschauen oder sich mal überlegen, wie ist eigentlich so ein prozentualer Uplift von einem AB-Test und wie ist der prozentuale Abteil von einem Redesign zum Beispiel. Ähm, Erfahrungsgemäß ist so ein AB-Test, würde ich sagen, wenn man jetzt einer von 10 Tests ist erfolgreich. Ja, das ist so eine Standardquote, die man annehmen kann. Ähm, wenn einer davon vielleicht mal 10% bringt, ist das ganz gut. So, und das passiert regelmäßig. Ja, es gibt regelmäßig Tests, die bringen eben halt eine gute Prozentzahl. Ich habe aber selten, sehr selten Redesigns gesehen, die halt wirklich eine ähnliche Performance zeigen, mit einer kleinen Veränderung auf der Seite. Und genau, in der Regel ist es so, dass nach einem Redesign, dass man sich schon freut, wenn man auf demselben Level unterwegs ist wie vorher. Und bei einem AB-Test ist so die Standardannahme, es muss ja alles besser werden oder es wird ja alles besser nach einem AB-Test. Deswegen da einfach mal überlegen, was kann ein einzelner AB-Test bringen versus was ist so ein Durchschnittsuplift, der in einem Redesign passiert. Und das Risiko von einem Relaunch/Redesign, ich versuche das jetzt mal so ein bisschen synonym zu behandeln, aber am Ende des Tages gehe ich jetzt nicht tiefer darauf rein, Relaunch, Redesign. Was so ein Redesign in der Regel bringt, ist eben halt manchmal wirklich kritisch und ich verstehe auch, bei einem Redesign stehen höhere Themen dahinter, wie wir wollen eine neue Zielgruppe ansprechen, die Brand hat sich verändert, das Design ist nicht mehr up to date. Aber letztendlich schwingt da eben halt einfach ein sehr großes Risiko mit bei einem Relaunch/Redesign. Das andere Thema ist halt häufig, wenn wir mit Kunden sprechen, dass sie sagen, hey, unser Shop ist einfach noch nicht ideal. Daher macht Testing gerade keinen Sinn. Das heißt, es gibt gerade intern sehr viele Baustellen, es gibt ein großes Backlog und jeder weiß, dass noch viel zu tun ist. Das ist so der Stand. Ja? Und dieses Backlog ist voll und alle gehen dann davon aus, dass AB-Testing immer nur dafür da ist, um das letzte Zünglein an der Waage noch, also diese maximalen Veränderungen, wenn eigentlich große Dinge keinen Unterschied mehr machen, so will man annehmen, dann AB-Testing eigentlich erst zum Tragen kommt, wenn der Shop schon gut ist. Aber AB-Testing funktioniert eigentlich anders im Sinne von, also man muss sich mal überlegen, optimal. Ja, was heißt optimal? So, wenn man mal in der Branche rumfragt und fragt, hey, was ist so eine Standard-Conversion Rate, dann sagen die meisten so 3% wahrscheinlich. Das hat mal irgendjemand gesagt und 3% ist so eine Conversion Rate, die hat sich so ein bisschen bei allen irgendwie etabliert. Das heißt aber ja auch, wenn das die Conversion Rate ist, wo alle sagen, das ist eine normale Conversion Rate, dann wäre ja alles andere, eine 4%, eine 5% übertrieben gut. Ja. Fürs AB-Testing ist es aber erstmal egal, ob ich eine 2,5% habe oder eine 1,5. Ich kann damit arbeiten, ich kann auch auf andere Metriken testen. Das heißt, der Shop an sich wird nie ideal sein, wenn der Standard schon eine 3% ist. Heißt es ja immer, 97% der Nutzer verlassen die Seite vielleicht ohne Interaktion. Heißt ideal, also es gibt halt kein Superlativ von optimal und AB-Testing kommt nicht erst zum Tragen, wenn der Shop optimal/ideal ist, sondern AB-Testing fängt schon vorher an, wenn er eben halt nicht ideal ist und wenn er eben halt noch Baustellen hat, dann können wir damit arbeiten und gucken, okay, was ist denn die richtige Execution für die Probleme, die uns bekannt sind. So. Und dann kommt so tatsächlich der nächste Mythos. Wir müssen halt noch weitere Features implementieren. Daher ergibt Testing momentan keinen Sinn. Mhm. Genau. Das ist halt so ein, wir haben noch, also klar, wenn ich keinen Checkout habe, brauche ich nicht auf das Sale zu optimieren, aber kein Shop Checkout. Und in der Regel ist es nicht so schlimm, dass diese Features, man hat halt in der Regel nach einem Relaunch vielleicht so ein, weiß ich nicht, MVP, ein weiteres MVP, was ja gut schon performt. Man geht ja nicht komplett ohne Checkout live oder ohne Mobile-Version. Habe ich auch schon gesehen tatsächlich, aber das kommen wir gleich nochmal. Aber dass man sagt, okay, wir haben noch Features, die implementiert werden müssen. Warum nicht diese Features testen? Ja, warum nicht auch zum Beispiel Ghost-Tests machen? Es gibt
eine Möglichkeit, indem man ja, im Shop zum Beispiel Features implementiert, die noch nicht funktionieren. So ein Klassiker ist halt, Produkte sind ausverkauft, das Feature zu implementieren, dass man das Produkt, wenn es ausverkauft ist, dann eine E-Mail bekommt und dann benachrichtigt wird, wenn das Produkt wieder verfügbar ist. Ist so ein klassisches Thema, was man machen kann, aber wird das überhaupt genutzt? Dann kann man einfach mal einen Button implementieren als Ghost-Test, gucken, wie viele Leute klicken auf den Button und dann gibt es vielleicht mal eine Fehlermeldung und sagt dann halt, hey, oder eine nette Fehlermeldung, die dann sagt, hey, das Feature ist gerade nicht verfügbar, aber dann hat man zumindest Daten. Wir haben mal bei Auto 1 damals, der Wettbewerber hatte also Auto 1, da kann man Autos kaufen, verkaufen, ja, und die haben gesagt, okay, unser Wettbewerb hat in den Niederlande ein Hol- und Bringdienst für die Fahrzeuge, die gekauft und verkauft werden. Das wollen wir auch machen. Macht das Sinn? Riesen logistischer Aufwand, riesen Fuhrpark muss dafür gekauft werden. Und wir haben dann einfach mal getestet, was passiert, wenn wir diese Option als Ghost-Test sozusagen anbieten, wenn wir den Nutzern im Checkout die Option geben, diesen Hol- und Bringdienst anzubieten. Und was ist rausgekommen ist, hey, dieser Hol- und Bringdienst ist zwar beim Wettbewerb ganz stark, bei uns bedeutet es aber, dass dieser Hol- und Bringdienst von dem Fahrzeug, was ich verkaufen will, nur dazu führt, dass die Leute, die schon verkaufen wollen, diesen Hol- und Bringdienst nutzen, weil die auf einmal faul werden, weil wir eben halt ein Filialnetz haben, wo sie auch hinfahren können. Das heißt, auf die Conversion Rate hatte das gar keinen signifikanten Uplift, dieses Feature einzubauen. Das hat nur dazu geführt, dass wir mehr Aufwand gehabt hätten nach hinten raus, weil dieser Hol- und Bringdienst einfach riesig logistisches Thema geworden wäre. Und dieses Risiko haben wir sozusagen rausgenommen, dieses Feature überhaupt zu bauen, indem wir einen Ghost-Test gemacht haben. Und Ja. deswegen ein von 10 Features, das gibt so Studien darüber, werden überhaupt von den Nutzern genutzt. Ja, wenn wir so viele Features noch implementieren müssen, wer sagt uns denn, dass wir überhaupt die richtigen Features implementieren, ja, die die Nutzer auch nutzen? Und wer sagt uns denn, dass diese Features es auch wert sind am Ende des Tages? Da sitzt natürlich immer jemand mit einem Business Case Calculator da und rechnet das aus, aber das sind halt Annahmen, die getroffen werden im Business Case Calculator. Diese Annahmen müssen nicht der Wahrheit entsprechen. Ich gehe auch davon aus, dass alle meine Tests Gewinner sind, aber die Realität zeigt, dass es halt anders aussieht tatsächlich. Ja, also ich finde das Thema total spannend, Fabian. Vor allem gerade deshalb, weil es ist ja auch oft so, wenn ich einen Redesign mache, dann ist es ja oft so, dass dann nicht nur die Sachen neu, sag ich mal, angemalt werden oder vielleicht auch neu strukturiert werden. Es ist ja wirklich so, dass es oft ja wirklich ein richtiger Relaunch ist. Und dann werden ja nicht nur, also da werden ja in der Regel dann auch wirklich schon ganz viele neue Funktionen mit reingebaut. Die Webseite funktioniert ja dann auch ganz anders danach. Und meiner Erfahrung nach ist es auch so, dass man sich dann oft verzettelt und dass man am Schluss dann auch gar nicht mehr weiß, okay, da kommt jetzt ein neues technisches System. On top wird es noch neu angemalt und schlussendlich funktioniert es vielleicht dann auch gar nicht so gut, wie man sich das vorgestellt hat. Wie ist denn deine Meinung so dazu? Würdest du sagen, neue Funktionen dann auch eher reintesten oder sagen, nee, das passt schon, also man kann auch diesen großen Wurf machen, also aus neuen Funktionen und neu anmalen? Ja, also ich glaube, dass ich ja ganz klar diese Testing-Strategie irgendwie vertrete. Ich glaube, der Mix kommt. Man muss halt den Mix machen. Ne? Ich habe vielleicht auch noch das Beispiel irgendwie dabei, wo wir da mal drüber sprechen können. Was ich halt immer krass finde, ist so dieses, wir sneaken nochmal Features mit rein. Das habe ich jetzt beim Accessibility Act zum Beispiel gesehen, dass es Anforderungen gibt, die im Gesetz stehen nach den Kriterien. Und dann kommt das UX-Team und hat auf einmal sozusagen durch Accessibility eine ganz andere Rolle eingenommen, also neue Priorität im Unternehmen und eine neue Macht, wenn man so will. Und dann kommt es halt dazu, dass Tickets, die schon von dem Team, ich will jetzt nicht nur gegen UX sprechen, ne, das passiert ja auch im Redesign, im Relaunch, dass dann neu, was du gerade gesagt hast, Features mit dazugepackt werden, weil wir gerade machen. So. Aber gerade beim Accessibility Act zum Beispiel, dass dann jetzt Dinge getan werden, die gesetzlich gar nicht nötig sind, was halt dazu führt, dass eigentlich so ein bisschen diese Testing-Pipeline oder dieses Testing umgangen wird, weil jemand eine ganz starke Meinung hat. Und diese ganz starken Meinungen ähm, sind halt gefährlich tatsächlich. Ich habe auch ganz starke Meinung. Wir launchen auch gerade ein Produkt und ich habe jetzt so viel mit Nutzern, mit Leuten gesprochen und die haben mir
den Kopf gewaschen in eine andere Richtung so, ne? Also das ist halt sehr leuchtend, wenn man dann tatsächlich nutzerzentriert arbeitet und sich einfach mal in die Schuhe der Nutzer versetzt. So. Genau, also testen ist, kommst nicht drum rum irgendwie. Eigentlich ist ein Redesign ja auch ein großer AB-Test, ne? Also, Ja, ähm, wenn man ihn denn misst. ja, genau. Genau, dann kommen wir so ein bisschen zu dem Thema, unsere Ressourcen sind gerade alle im Relaunch gebunden, daher können wir gerade nicht testen. Ja, ähm, eigentlich muss es heißen, wir machen kein AB-Testing, daher haben wir keine Ressourcen. Weil AB-Testing ist ja auch dafür da, von Features, was ich gerade gesagt habe, ne, Thema Ghost-Test, aber auch von Dingen, die auf der Seite getan werden, erstmal kleine Varianten zu bauen, erstmal den Proof zu schaffen, dass diese Richtung überhaupt richtig ist. Dass man, bevor man große neue Features ausrollt, erstmal davon vielleicht wieder ein MVP baut, den wieder testet und vielleicht erstmal ja softe Varianten von dem baut, was man langfristig entwickeln will. Ja, also dieses agile Arbeiten, wo ich, wenn ich ein Haus baue, fange ich erstmal mit dem Fundament an und baue dann ein Zimmer drauf und gucke dann, ob die anderen Zimmer überhaupt gewollt sind. Dass man immer wieder durch AB-Testing eigentlich Feedback holt und dann auch, wenn man sagt, okay, wir haben eine Testing-Kultur, also sowas bei uns, bei Auto 1 damals, da wurde alles getestet. Es gab gar kein Dev, beziehungsweise es gab keine Devs und es gab keine Testing, sondern Testing war fester Bestandteil. Bevor man irgendwas auf der Seite veröffentlicht hat, hat das einen Testing-Prozess durchlaufen. So. Und das hat aber dazu beigetragen, dass die Ressourcen am Ende des Tages ganz klar strukturiert waren und auch Testing ist ja mehr, AB-Testing ist ja mehr als einfach nur zwei Varianten gegeneinander zu laufen und dann zu gucken, was passiert, sondern es geht um Analyse, Designs, es geht um Strategien, ja, um Nutzerinsight und es geht jetzt darum, die richtigen Dinge zu tun und wie gesagt, wenn ein von 10 Features wirklich von den Nutzern nur genutzt wird, dann können wir vorher testen, was wir wirklich dann umsetzen und langfristig eben, sei es durch Nutzertests, so, ne? Sei es durch AB-Testing, User-Feedback zu sammeln. Es gibt ja verschiedene Methoden zu testen, das ist immer so ein bisschen von der Fragestellung davon ab. Aber gar nicht zu testen, weil man alle Ressourcen gebunden hat für Dinge, die man vielleicht nicht validiert hat. Ja, und wenn dann ein von 10 Features, selbst AB-Testing, ja, Microsoft hat Zahlen veröffentlicht und hat gesagt, hey, unsere Erfolgsquote im AB-Testing ist 10%. Heißt, wenn wir nicht testen, veröffentlichen wir vielleicht 9 Dinge, die uns gar nichts bringen oder 9 Dinge, die vielleicht sogar negativ sind. Ja? Deswegen, es geht nicht nur darum, zwei Varianten zu haben und das Maximum aus dem Shop rauszuholen, sondern es geht auch darum, gerade in einem Redesign, bei dem sich viel verändert, das Risiko zu minimieren und das Risiko so zu minimieren, dass es kalkuliert ist und dass man nicht dann kurz vor Weihnachten da steht und sagt, oh, unsere Deadline war August für unser Redesign. Kurz vor Weihnachten hat man dann nicht nochmal die Möglichkeit, einen neuen Shop aufzusetzen, weil es dann funktioniert, nachdem man 2 Monate Daten gesammelt hat. Das finde ich eine sehr spannende Betrachtungsweise, Fabian, gerade, dass man halt sagt, dass wenn auch nur 10% der Tests erfolgreich sind, dass man dann halt ohne Testing halt auch neue Features live nimmt, die halt überhaupt nicht genutzt werden oder vielleicht sogar kontraproduktiv sind. Gerade deshalb ist das ja auch nochmal, oder das unterstreicht eigentlich nur nochmal, wie wichtig AB-Testing ist. Und eine Sache, die mir dazu jetzt auch noch einfällt, ist, es gibt ja auch schon viele Teams, die AB-Testing machen und trotzdem stehen die auch irgendwann vor der Herausforderung, dass ja ein Redesign mal passieren soll. Und dann ist es natürlich umso schade, ich weiß gar nicht, ob das ein Wort ist, aber es ist natürlich super schade dann, wenn man dann die ganzen Testing-Erfolge einfach durch so ein Redesign überschreibt und dann viele Dinge vielleicht gar nicht mehr berücksichtigt, die man schon erfolgreich getestet hat. Ähm, Das finde ich tatsächlich auch noch einen wichtigen Hinweis, den man vielleicht noch mitgeben kann, dass AB-Testing ist wichtig, aber man sollte dann auch weiter testen. Ja, ich meine, klar, dass wir jetzt AB-Testing hochhalten. Es gibt ja auch viele Cases, in denen du halt an dem Redesign nicht vorbeikommst. Ne? Richtig. Ähm, oder auch einen Relaunch machen musst irgendwie. Ähm, aber ich glaube, vielleicht muss man auch Testing einfach mal mit Nutzerzentrierung oder Nutzerfokus sozusagen gleichsetzen und zu sagen, Testing ist eine Methode, ich kann aber ja auch noch viele andere Dinge tun, um die richtigen Dinge zu tun, also Analyse in den Daten. Ne?
Tracking muss stimmen. Ich muss ja auch, selbst wenn ich ein Redesign mache, muss ich einen guten Vorher-Nachher-Vergleich machen. Wenn ich an dem Relaunch Redesign nicht vorbeikomme, dann will ich ja wenigstens hinterher wissen, ob meine Daten vergleichbar sind und valide sind. Und häufig hängt es da ja schon, dass ich merke, oh, aufgrund des Zeitdrucks, ja, wird sozusagen ähm, das Tracking nicht beachtet, weil viele Leute halt mit dem Design oder mit dem Frontend, Backend zu tun haben, aber nicht mit dem Tracking und das Tracking dann nicht mehr vergleichbar ist. Und dann sagt man, ja, ja gut, das Tracking ist ja nicht mehr vergleichbar. Ähm, Wir wissen es einfach nicht hinterher. Und das ist halt ja eine sehr gewagte Herangehensweise, glaube ich. Ja, Ähm, ja, das geht so ein bisschen in das Thema, das neue Shop-Konzept ist beschlossen. Daher werden wir es nicht testen. Ja, das ist so, ja, beschlossen und dann machen wir das jetzt. Das kennen wir alle, glaube ich. Und wir im Unternehmen, ich sage jetzt mal von wir, weil wir halt auch viel intern arbeiten, wissen halt alles von unseren Kunden, wir wissen unsere Prozesse, wir kennen unsere Produkte und dann wird das große Redesign zwar beschlossen, ja, das Redesign wurde beschlossen, aber es wurde noch nicht beschlossen, wie gehen wir da rein. Ja? Und häufig heißt es, oder ich glaube, so das Gefühl gerade in den Unternehmen, wo wir so unterwegs sind, dass nur weil es heißt, wir machen Redesign und automatisch alle denken, wir machen dann kein Testing mehr oder Testing geht dann nicht mehr, weil die Gründe, die wir gerade gesagt haben, dass es dann heißt, okay, Testing machen wir jetzt nicht mehr, wir machen jetzt nur noch Redesign und alle das ist jetzt beschlossen und Testing wurde sozusagen, aber keiner hat gesagt, dass man nicht mehr testen darf. So, es wurde nur das Redesign erstmal beschlossen, aber es wurde keiner gesagt, Testen ist jetzt verboten. Und das habe ich halt häufig das Gefühl, dass alle denken, hey, Testing ist jetzt verboten, weil wir machen ein neues Shop-Konzept und danach sind die Dinge im neuen Shop sozusagen hinfällig, weil wir einen neuen Kontext haben. Ja, aber wir haben immer noch einen Shop mit einem Warenkorb und wir haben immer noch einen Shop mit einer Listing-Seite wahrscheinlich. Und dann passiert halt auch immer Folgendes, dass es so eine Priorisierung von einer Deadline gibt. Ich habe so viele Redesigns gesehen, wo sich dann immer an dieser Deadline festgehalten wurde, dass es heißt, alle, die an diesem Relaunch-Shop-Projekt dabei waren, haben immer diese Deadline im Kopf und denken, wir sind nur erfolgreich, wenn wir zu dem Tag ein neues Design launchen. Ja? Und dann wird sich halt an der Deadline festgehalten, ohne zu gucken, was das eigentlich für eine Auswirkung hat. Ähm, und das ist halt, also was wurde beschlossen und was kann man halt wirklich nochmal in Frage stellen und was macht halt auch Sinn, im Prozess sozusagen nochmal zu challengen. Weil, wie gesagt, viele Shops scheitern, weil die Deadline wichtiger ist als die Performance. Und irgendwie finde ich das ein bisschen sehr gefährlich, wenn man sagt, okay, wir müssen am 1.1. den neuen Shop live haben, weil jemand das beschlossen hat. Und ja, in großen Unternehmen ist es dann halt leider so, dass dann auch auf den Einzelnen unten nicht gehört wird, weil es beschlossen wurde. So. ja, Und kommen wir eigentlich zu dem Punkt, dass man sagen kann, hey, Redesign, das ist ja richtig, also wir haben ja so die Management-Ebene, sag ich mal, die das jetzt beschlossen hat. Ähm, Die wissen alles. Also die kennen den Markt, die kennen die Wettbewerber, die wissen, wenn sich was beim Wettbewerb verändert, die kennen die Zahlen, die wissen, die kennen die Produkte, die kennen die Zielgruppen, die sind vielleicht schon mehr als 20 Jahre in dem Unternehmen oder vielleicht auch in dem Markt unterwegs, waren auch beim Wettbewerb vielleicht schon mal angestellt. So sieht ja die Welt aus. Ne? Und jetzt kommt der Nutzer. Der Nutzer hat ein Problem und sucht dafür eine Lösung. Keine Ahnung. Meine Schuhe sind kaputt, ich brauche neue Schuhe. Dann ist mir das relativ egal, ob der Shop am 1.1. gelauncht wurde oder ob der Shop am 1.3. gelauncht wurde. Hauptsache, ich kriege meine Schuhe da und ich kann meine Schuhe da kaufen. Das heißt, Deadline über Performance zu priorisieren und Entscheidung so hinzunehmen, dass es heißt, der Prozess dahin, weil AB-Testing schließt, oder Redesign schließt AB-Testing nicht aus. AB-Testing und grundsätzlich prozesszentriertes Arbeiten ist der Prozess dahin und nicht Deadline zählt für den Nutzer nicht. Also ich habe noch nie gehört, dass ein Nutzer sagt, es funktioniert besser, weil der Shop an der Deadline gelauncht wurde. So, genau. ja, ich meine, das ist halt dieses klassische Denken, ne? Du hast es ja anfangs auch mal erwähnt. Man geht einfach davon aus, dass irgendwie dieses Redesign, dieses Konstrukt Redesign einfach irgendwie ist wie, ich drücke einen Schalter und danach ist einfach alles besser.
dass es halt ein sehr statischer Prozess ist, auch so wie man früher sehr viel entwickelt hat nach Wasserfallmethodiken, dass das halt einfach dann gesetzt ist, dass das besser sein muss. Viele gehen ja mit der Erwartungshaltung rein, das Redesign, wir planen schon mal in unseren Zahlen 2 bis 3% mehr Conversions, vielleicht sogar mehr. Und dann passiert ja oft Folgendes, man ist dann live gegangen, man hat vielleicht sogar die Deadline geschafft, vielleicht auch nicht und ging eh schon mit Verzögerung live. Und dann kommt das Erwachen, wir sind schlechter als vorher. Und das finde ich auch immer einen sehr spannenden Aspekt. Und tatsächlich deckt sich das auch voll mit meiner Erfahrung. Also ich kenne eigentlich nicht wirklich Redesign-Projekte, die so durchgezogen worden sind, die auch wirklich danach besser funktioniert haben als vorher. Ich habe ein Redesign gesehen, die haben wirklich hinterher 30% Uplift gehabt. Und woran hat es gelegen? Weil die nicht mit einem halben Shop live gegangen sind und die sind live gegangen mit allen Features und alle Features wurden im User-Testing, also durch Bug-Testing aufs Herz geprüft. Plus es gab einen ganz klaren Prozess, wie in dem Redesign also komme ich gleich auch nochmal dazu, wie in dem Redesign mit den Zielgruppen umgegangen werden muss. So, vielleicht kommt das auch jetzt. Genau, also C-Level Kunden, letztendlich, wie gesagt, Kunden wissen nichts, die haben Probleme und suchen Lösungen und das C-Level hat strategische Ziele und hat halt einfach die wissen alles und die Kunden wissen nichts. Das heißt nicht, dass die Kunden doof sind, aber so ist es ja. Die Bedeutung von dem Unternehmen für den Kunden ist ja nicht, ich jeden Tag oder beschäftige mich jeden Tag 12 Stunden damit, sondern aller 4 Monate eine halbe Stunde. So heißt ein ganz anderes Involvement von dem. Und dieses Gap zwischen wir wissen alles zu der Kunde hat noch kein Vertrauen, muss motiviert werden zu kaufen, muss überzeugt werden zu kaufen, muss sich zurechtfinden auf der Seite, muss sich orientieren können. Das Gap muss ja geschlossen werden. Genau, vielleicht mal so eine Case Study, so Best Practices, dass man mal sieht, wie das auch im AB-Testing alleine schon funktionieren kann. Wir haben hier verschiedene Testvarianten. Da hatten wir ja, Best Practices getestet aus der Modebranche, eben halt nur wenige verfügbar und heute 15 Mal gekauft, waren die Testvarianten. Ihr könnt ja mal in den Chat schreiben, welche Varianten ihr glaubt oder welche Variante hat gewonnen. Sind beides so ein bisschen Best Practices, wo alle glauben, hey, brauchen wir nicht testen. Das haben wir auch beim Wettbewerb gesehen und die machen das auch so. Deswegen muss das ja auch für uns funktionieren. Und genau, was halt passiert ist, dass letztendlich beide Varianten haben überhaupt nicht funktioniert. So. Wir haben dann gesagt, okay, wir müssen das Ganze nochmal für unseren Case anpassen. Wir haben eine limitierte Kollektion, beziehungsweise wir wollen sozusagen Urgency schaffen und darüber die Kunden motivieren. Und was haben wir gemacht? Wir haben diese limitierte Kollektion eingefügt, was auch der Wahrheit entspricht. Und was glaubt ihr, welche Variante hat jetzt gewonnen? Weil das ist halt ein Premium Framing, ist ein Premium-Kunde sozusagen gewesen. Wenn du Genau. so ansiehst, das ist bestimmt B, ne? Bitte? Ah, ich Ja, habe jetzt schon gesagt, B hat bestimmt gewonnen, wenn du schon so anteaserst, aber scheinbar ja nicht. gut, das ist halt ein Psychologe, der suggestiv fragt. Ne? ähm, genau, also die Variante hat halt nicht gewonnen. Und woran hat es gelegen? Weil wir halt im Test gesehen, dass die Nutzer alle hier drauf geklickt haben. Die haben das mit einem Button verwechselt. In der CI war es aber so vorgegeben, dass Badges sozusagen so dargestellt werden müssen. Die gab es dann noch für Sale etc. und für Nachhaltigkeit. Aber Badges sollten eben halt so nachgestellt werden. Dann haben wir es auch so getan. Da saß ein UX-Designer dran, 15 Jahre Erfahrung, ich mit 10 Jahren Erfahrung und dann hat es halt, ja, nicht performt. Und wir denken so, warum hat das nicht performt? Und das haben wir dann in den Daten gesehen, dass das nicht performt hat, weil die Nutzer da drauf geklickt haben, was wir gar nicht suggeriert haben, dieses Verhalten. Aber als wir dann diesen Rahmen rausgenommen haben, dann hat es eigentlich wirklich erst funktioniert. Und wenn schon so kleine Dinge ja, den Unterschied machen im Nutzerverhalten, dann glaube ich nicht, dass bei einem Redesign jemand vorhersehen kann, was da passiert. Nach hinten raus. Also, ne, wenn ich jetzt viele Dinge auf der Seite verändere, glaube ich nicht, dass jemand hinterher sagen kann, was passiert da eigentlich. Genau, das können wir mal skippen. Heißt, wir haben irgendwie so ein bisschen Redesign auf der einen Seite und iteratives Arbeiten auf der anderen Seite. Ich hatte Iska, Head of Brand und Performance, Head of Marketing von eBay Kleinanzeigen bei mir im Podcast. Und die sind ja damals, haben die Kleinanzeigen ist ja grün geworden
und hat sich von eBay getrennt. Ja? Und ich fand das ganz spannend, was sie gesagt hat. Die haben halt beides gemacht. Die haben Big Bang und Iteration gemacht. Und sie haben sich halt Big Bang, also diese Big Bang Relaunch sozusagen, haben sie gemacht aus Marketinggründen, weil aus Marketinggründen natürlich Kleinanzeigen verlässt eBay und eBay verlässt Kleinanzeigen, kannst du marketingtechnisch halt sehr gut nutzen. Und das haben sie halt auch gemacht, indem sie eine Kampagne drumherum gemacht haben, haben gesagt, hey, da passiert jetzt was. Erstmal so ein bisschen mysteriös, alle wurden irgendwie wach. Und dann gab es eine Kampagne, die gesagt hat, okay, eBay wird jetzt Kleinanzeigen und Kleinanzeigen ist jetzt grün. Ja, Kleinanzeigen ist jetzt grün. Was haben sie aber parallel schon gemacht? Die, mit der neuen CI haben sie Iterationen gehabt, wo sie Dinge getestet haben im Product Team, wo sie, keine Ahnung, nehmen wir mal an, aus eckigen Ecken runde Ecken gemacht haben. Ja, und aus anderen Elementen anderes positioniert haben, um sozusagen auf diesem Redesign zu arbeiten. Und dann hatten sie aber auch einen kleinen Test, wo sie schon mal die Farbnuancen getestet haben. Und dann am Big Bang Tag haben sie dann nur noch das Logo geändert und den Header auf der Startseite. Und ich glaube, man muss so ein bisschen schauen, was braucht man, wie geht man damit um und wie kann man das auch am besten verarbeiten. Weil beides hat halt seine Berechtigung, aber das eine schließt das andere nicht aus. Ja, zum Beispiel. Ja, so ein klassisches Beispiel ist, wir wollen eine neue Zielgruppe erreichen. Ja, das ist so, wir müssen ein Redesign machen. Wir haben dann auch in der Studie herausgefunden, dass unsere Marke auch für die neue Zielgruppe funktioniert. Heißt, wir stehen vor der Herausforderung, dass vielleicht nur wenige Leute der neuen Zielgruppe auf unserer Seite sind und wir haben Webdesign, Webseite im Design für die alte Zielgruppe. So. Das ist unser Potenzial, was wir gewinnen wollen. So. Und was jetzt in der Regel in diesem Redesign-Prozess passiert ist, dass alle drauf gucken, wie kriegen wir dieses Potenzial? Also wie machen wir ein Design für die neue Zielgruppe? Und was halt dann dazu führt, wir machen ein Design mit dem Fokus auf die neue Zielgruppe. Und das wiederum führt dazu, dass wir vielleicht einen Teil der alten Zielgruppe verlieren, weil wir ganz starken Fokus einfach strategisch auf eine neue Zielgruppe gelegt haben. Und jetzt ist ja die Frage, hat das, also wir wollen jetzt mit dem neuen Design dieses neue Potenzial sozusagen angehen und wir wollen das im besten Fall ja auch diesen Verlust nicht haben. Ja? Aber das neue Design heißt noch lange nicht, dass wir dieses Potenzial auch gewinnen mit dem neuen Design. Das kommt ja auch noch dazu. Ne? Da geht man dann eben halt ins User-Testing, da geht man halt rein und versucht das ja im besten Fall auch mit Usern zusammen zu entwickeln. Aber das ist so ein bisschen die Herausforderung, wenn man so ein klassisches, hey, wir machen ein Redesign, um eine neue Zielgruppe anzusehen, oder eben halt auch so Klassiker ist, wir müssen uns verjüngen. Das ist so ein ganz Klassiker, den höre ich immer mal. Wir müssen uns mal wieder verjüngen und deswegen dann passiert halt dieses. So, und wie gehen wir jetzt damit um im Testing? Wir haben eine neue Zielgruppe und wir haben eine alte Zielgruppe. Die alte Zielgruppe ist schon im alten Design unterwegs oder im Design, was sie kennt. Wir machen User Research in beiden Zielgruppen, finden raus, welche Unterschiede und welche Gemeinsamkeiten haben sie eigentlich und bauen darauf auf Hypothesen und sagen, okay, die neue Zielgruppe hat zum Beispiel, mal so ein klassisches Thema wäre vielleicht alte Zielgruppe, traditionell deutsche Küche, neue Zielgruppe, internationale Küche. So, internationale Küche. Gemeinsamkeiten sind, beide Zielgruppen wollen frische Produkte haben und die alte oder die neue Zielgruppe hat vielleicht mehr Wert auf Internationalität und die eine auf Tradition. So, jetzt haben wir Internationalität, internationale Küche versus traditionelle Küche in Deutschland. Wie gehen wir denn damit jetzt um? Wir können ja jetzt nicht einfach hingehen und den Shop neu bauen, aber wir können sagen, okay, wir können uns mit dem Design darauf fokussieren, dass es frische Produkte sind. So. Und daraus kann man dann ableiten, welche Gefahren gibt es halt, welche Elemente kann man eben halt, können wir verändern. Wir hatten auch dann rausgefunden, damals in dem Case, wo wir gesagt haben, hey, die neue Zielgruppe braucht weniger Buttons, weil die alte Zielgruppe braucht diese Buttons noch. Und dann hat man halt in der alten Zielgruppe letztendlich ein quantitatives AB-Testing gemacht, weil den Traffic haben wir auf der Seite und haben diese Buttons rausgenommen. Weil wir gesagt haben, die junge Zielgruppe wird wahrscheinlich schon damit zurechtkommen, dass sie auf Bilder klicken können. Und die alte Zielgruppe hatte eben halt dann, ja, diese Buttons haben wir rausgenommen und wir haben gesagt, okay, keinen signifikanten Downcast, dann können wir damit auch weiterarbeiten und diese Buttons auch im neuen Design rausnehmen.
sehen wir aber, dass die alte Zielgruppe diese Buttons noch braucht und die neue Zielgruppe grundsätzlich ja, glaube ich, ne, aber kann auch sein, dass sie damit Buttons Problem haben, also wer hat Probleme mit Buttons, dass man dann halt tatsächlich sagt, okay, wir gehen halt hin und machen nochmal ein qualitatives AB-Testing, heißt, man geht dann ins Panel, befragt Nutzer, zeigt denen beide Varianten und sie können sich aktiv für eine Variante entscheiden. Und in dem Fall war es sogar so, dass die neue Zielgruppe ein Problem mit der CI hatte, die wir dann auch aufgrund des Feedbacks anpassen konnten. So. Das heißt, ganz genau zu überlegen, wo kommt das Redesign eigentlich her? Was ist eigentlich der Hintergrund? Warum machen wir das? Und welche Herausforderungen versuchen wir damit eigentlich zu lösen? Und darauf aufbauend dann noch Testing-Strategien zu machen und zu sehen, okay, wir haben Unterschiede in den Zielgruppen und diese Unterschiede dann in der alten Zielgruppe zum Beispiel AB zu testen, aber auch Gemeinsamkeiten kann man dann, da würde ich nicht so viel Wert drauf legen, aber zu gucken, hey, wie können wir daraus Tests ableiten, die dann auch das Risiko aus dem AB-Test oder aus dem Redesign sozusagen wieder rauszubekommen. Heißt aber auch, wenn man ein Redesign macht, in Komponenten denken. Ja? Und sagen, wir machen jetzt einen Strich durch alles, sondern wirklich zu sagen, welche Inhalte sind relevant, welche sind nicht relevant und dann auch darauf aufbauen, Tests zu machen. Das heißt, hier muss man ganz klar Analysen machen, um zu verstehen, welche Elemente werden eigentlich viel geklickt. Ja, Heatmap-Analysen, Nutzerflussanalysen etc., sodass die Nutzer da auch, dass man weiß, welche Elemente sind halt wirklich wichtig und welche sind Kunst und können weg. So. Und dann darauf aufbauen, halt wieder Hypothesen zu generieren, die das Redesign sozusagen begleiten. Genau, ja, super coole Hinführung zum Thema, Fabian, weil jetzt ist ja so ein bisschen die Frage, was hat denn das jetzt auch alles mit dem European Accessibility Act zu tun oder vielleicht kennt ihr das auch unter diesem Namen Barrierefreiheitsstärkungsgesetz. Und im Prinzip geht es ja auch darum, dass man jetzt seine bestehende Webseite an diese neuen Gesetze und Richtlinien anpasst. Was ist dieser komplette Act überhaupt? Also es geht um Barrierefreiheit, dass man auch Leute, die vielleicht jetzt nicht über die Maus oder andere Instrumente den Computer bedienen können, dass auch die Webseite bedienen können, beispielsweise mit Screenreadern oder ähnlichem. Und dieser Akt, wenn du mal eins weiterklickst, Fabian, tritt am 28. Juni 2025 in Kraft. Es sind im Prinzip alle Unternehmen davon betroffen, außer kleine Ausnahmen mit eben kleine Unternehmen, weniger als 10 Mitarbeiter mit dem Average Returning Revenue von 2 Millionen. Was ich euch jetzt mitgebracht habe, sind ein paar Beispiele von Mainova, wie die sich diesem ganzen Thema eben angenommen haben, also wie die versucht haben, das Thema Barrierefreiheit bei sich auf der Seite umzusetzen. Das Thema Barrierefreiheit hat natürlich super viele Aspekte. Wir konzentrieren uns vor allem auf diese Aspekte, die eben für den Bereich Conversion Rate Optimierung wichtig sind. Genau. So, das erste Beispiel, was ich euch hier mitgebracht habe, ist die entsprechende Tarifauswahl. Wenn ich mir jetzt quasi einen neuen Strom- oder Gastarif auswähle, sieht es immer so aus. Es gibt zwei Möglichkeiten. In der Regel diese zwei Möglichkeiten, Strom direkt 12 oder 24. Das hat was mit der Bindung zu tun. Wie lange möchte ich mich jetzt zu diesem, ich nenne es mal Abo committen? Und hier wurden dann jetzt schon mal die ersten Accessibility-Tests gemacht. Und die Aufgabe war quasi folgende: einfach mal mehr oder weniger machen und mal in die neue UX, ins neue UX-Design übersetzen, was dann eben barrierefrei ist. Und wenn wir da mal weiter durchgehen, Fabian, dann sieht man dann quasi auch auf der nächsten Folie dann, hier nochmal auf der linken Seite die Original und auf der rechten Seite jetzt eben die Variante. Und hier sieht man, wurde schon ziemlich viel verändert. Was wurde vor allem verändert? Es wurden andere Farben benutzt, die mehr Kontrast vielleicht haben, also hier auch ein dunkleres Grün. Die Schriftgrößen wurden verändert, das sieht man ganz gut beim Tarifnamen. Man sieht es aber auch hier an den Preisen. Man sieht, dass Elemente teilweise auch verschoben worden sind.
einfach um dem Ganzen Rechnung zu tragen, dem Thema Accessibility. Wenn wir uns jetzt mal das Ergebnis anschauen, sieht man, es hat leider nicht ganz so gut funktioniert. Es ist negativ gewesen im einstelligen Bereich. Ich kann leider keine genauen Daten nennen. Das wollte Mainova nicht und das respektieren wir natürlich auch. Wir sind super dankbar, dass wir dieses Beispiel heute auch so zeigen können, weil unserer Hypothese nach, was halt hier passiert ist, es wurde vielleicht ein bisschen zu viel verändert. Also es wurden nicht nur die Farben verändert und die Größen, der Kontrast, sondern es wurden auch Dinge teilweise anders priorisiert oder halt auch getauscht. Hier sieht man zum Beispiel die Preisersparnis in der Original, war sehr prominent, sehr weit oben. Jetzt ist sie unter dem Button gerutscht und vielleicht nicht mehr ganz so prominent. Was man noch dazu sagen muss, Mainova testet ja auch schon seit sehr, sehr vielen Jahren und die Originalversion auf der linken Seite hat sich halt eben schon in sehr vielen Tests bewiesen. Und da ist es natürlich auch richtig schwer, für so eine Redesign-Variante besser zu sein. Und Accessibility in der Praxis funktioniert ja oft so. Es gibt ja gewisse Tools wie Extensions, wie zum Beispiel die Wave Extension, mit der ich mir meine Seite anschauen kann. Und dann gibt es dann erstmal so einige Errors, zum Beispiel, dass nicht genug Kontrast drin ist. Ne? Das sind Dinge, die muss ich mir halt einfach anschauen. Die sind halt jetzt auch gerade fürs Thema AB-Testing sehr wichtig, weil wenn ich halt zu viel auf einmal ändere, dann kann es halt auch sein, dass das Ganze eben nicht unbedingt besser performt. Und da gibt es eben ganz, ganz viele Sachen, die dann aus solchen Tools noch rauspurzeln. Da kannst du auch gerne ein bisschen schneller drüber, Fabian, weil das ist ja alles jetzt nicht super relevant für uns. Vielleicht eine Sache, die ich noch gerne mitgeben wollen würde, das wäre dann quasi das nächste Thema, das sind Niehaus Wireframes. Das kennt ihr vielleicht auch aus der Praxis. Niehaus Wireframes helfen einfach dabei, um Konzepte zu visualisieren, um zusätzlich nochmal Blicke oder Fokuselemente zu setzen. Und hier seht ihr jetzt mal einen Standard-Wireframe, der ist kein Niehaus-Wireframe. Und in der nächsten Folie seht ihr quasi Niehaus-Wireframe im Vergleich. Und was ihr hier seht ist, es wird mit verschiedenen Graustufen gearbeitet. Und je dunkler der Ton ist, desto mehr Fokus soll quasi auf gewisse Elemente gelegt werden. In dem Fall zum Beispiel Hauptfokus auf dem Call to Action. Der nächste Fokus soll beispielsweise auf der Ersparnis liegen, der Preis und dann vielleicht erst die Details. Wenn man versucht, das Barrierefreiheitsgesetz einfach so umzusetzen, dann ist es klar, dann macht man das nach bestem Wissen und Gewissen, man arbeitet mit Komponenten, man erhöht den Kontrast, man vergrößert Elemente, aber das hat halt oft zur Folge, dass dann die Elemente, die vielleicht besonders stark im Fokus vorher gelegen sind, wie zum Beispiel eine Preisersparnis, dass die dann einfach untergehen und dass die nicht mehr fokussiert werden. Und das ist dann eben auch sehr oft der Grund dafür, warum dann die Redesigns, die man eben im Rahmen des Accessibilities gemacht hat, dann nicht so gut funktionieren. Eine Sache, die vielleicht auch noch ganz wichtig ist, die hat der Fabian auch vorhin schon mal im Zusammenhang mit den Redesigns erwähnt, und das ist die Erwartungshaltung. Das sieht man auch ganz gut auf der nächsten Folie. Oft ist es so, dass man tatsächlich, genau, können wir noch eins weiterklicken. Die Erwartungshaltung, genau. Bei der Erwartungshaltung ist es oft so, man erwartet ja Redesign, Accessibility, alles wird moderner, einfacher zu lesen, es wird barrierefreier, es funktioniert auch direkt besser. Und das ist eben halt oft nicht so. Wichtig ist beim Thema Accessibility, dass man nicht versucht, besser zu sein als vorher, zumindest von den Conversion-Zielen her, sondern dass man tatsächlich versucht, zumindest den Status quo zu halten, um entsprechend dann auch die gesetzlichen Vorgaben zu erfüllen. Also es geht bei dem Thema Accessibility vor allem darum, die gesetzlichen Vorgaben zu erfüllen, um quasi Leuten, die mit Screenreadern etc. unterwegs sind, das Leben leichter zu machen. Es geht aber nicht darum, dass man gleich die Conversion Rate optimiert. Das ist nice to have, und deswegen sollte man tatsächlich schauen, dass man eben nicht Optimierungstests in dem Fall macht, sondern Akzeptanztests, die eben den Fokus haben, dass man den Status quo hält. Genau. Aber auch nochmal, was ich halt häufig sehe, ist halt,
man versucht jetzt nach bestem Gewissen und Gewissen das umzusetzen und gesetzeskonform zu sein, aber häufig wird das auch einen Schritt zu weit gegangen. Also ein klassisches Beispiel ist zum Beispiel, es gibt Bilder auf der Seite und Bilder müssen halt 'n Alt-Tag haben, so. Und Mhm. es gibt ja verschiedene Abstufungen von Bildern und ich muss jetzt nicht für jedes Bild den Alt-Tag so schreiben, dass das Bild eben halt inhaltlich sozusagen wiedergegeben wird. Es müssen halt Alt-Tags da sein und die müssen auch gewisse Logik folgen, aber ich muss halt nicht jetzt wörtlich, weil ein Bild sagt mehr als 1000 Worte, den Satz kennen wir ja alle, ne? Das heißt nicht, ich muss jetzt das Bild wörtlich in dem Alttext wiedergeben. Und jetzt, müssen wir halt gucken, wenn wir nach bestem Gewissen das umsetzen, dass wir nicht anfangen, es gibt halt Bilder, die muss man gar nicht wirklich so krass versehen, wirklich erklärende Bilder zum Beispiel, aber es gibt halt auch emotionale Bilder, die vielleicht eher dafür da sind, um ja einen gewissen Stil zu vermitteln. Der ist gar nicht so wichtig für den Accessibility App, sondern es geht halt wirklich mehr um Funktion und das muss gegeben sein. Und da sind halt Bilder wie Mann steht auf der Wiese, guckt nachdenklich in den Himmel, was einfach nur ein Moodbild ist, nicht so wichtig und müssen nicht 400 Zeichen Alttext haben. So. Und das sehe ich halt häufig, dass so durch diese Gesetzeslage diese Unsicherheit alle das Beste geben, aber teilweise auch einfach viel Aufwand in Dinge reinstecken, die gar nicht gemacht werden müssten. So. Richtig. Ja, nee, stimme ich dir völlig zu. Da wir jetzt schon eigentlich mit der Zeit durch sind, wäre es vielleicht ganz cool, Fabian, wenn du nochmal deine Checkliste am Schluss zeigen könntest. Die finde ich nämlich auch nochmal extrem hilfreich. Die können wir unseren Zuhörern mit Sicherheit auch nochmal gut mit an die Hand geben. Wichtig noch, wir schicken am Schluss auch nochmal die Präsentation durch. Also ihr müsst da jetzt auch nichts screenshotten oder abfotografieren. Ihr kriegt die ganze Präsentation im Nachgang nochmal zugeschickt. Genau, also beim Accessibility Act, ich habe auch ein Webinar dazu auf der Webseite. Ich hatte auch ein Webinar mit den Kollegen von iAble, die sich ja letzt dieses Accessibility Tool sozusagen zur Verfügung stellen. In der Zusammenfassung geht es bei den Accessibility Act halt darum, diese Anpassbarkeit der Oberflächen zu gewährleisten, also dass die Nutzer sich eben halt mit ihren Hilfsgeräten wie Tastatur, wie Audio etc. über die Seite navigieren können. Konsistentes Design muss gegeben sein. Lesbarkeit und Wahrnehmbarkeit muss gegeben sein, also nicht graue Schrift auf grauen Hintergrund. Ähm, und das Ganze muss eben halt Einfachheit. Das ist super grob zusammengefasst. Ne? Also das Webinar dazu vielleicht einfach nochmal anschauen. Da geht es auch so ein bisschen darum, dass halt Accessibility muss eigentlich, ist jetzt kein Add-on, sondern Accessibility sollte eigentlich im Vorfeld schon gemacht worden sein, weil das eigentlich UX Best Practices sind, die da eben halt umgesetzt werden müssen. Das heißt, Einfachheit ist ein super Best Practice im UX-Design. Das sollte eigentlich jeder UX-Designer schon bedacht haben. Ähm, Fehlervermeidung. Wir müssen schauen, dass die Nutzer, wenn sie Fehler machen, vernünftige Errors bekommen, angemessenes Feedback bekommen und dann eben halt auch Hilfe, wenn sie mal nicht weiter wissen. So. Darum geht es im Groben und Ganzen beim Accessibility Act. Dann gibt es verschiedene Guidelines dazu, aber alles dazu, wie gesagt, im Webinar. Und ansonsten, ja, ich denke, super wichtig, jetzt, wenn man Redesign macht, nochmal zu schauen, dass man halt ja die Seite letztendlich genau analysiert und genau identifiziert, welche Elemente sind eigentlich wichtig, welche sind weniger wichtig, welche haben vielleicht für das Redesign höhere Relevanz als andere, sodass man da auch intern seine Ressourcen besser planen kann und dass man dann auch in-house ja die richtigen Dinge tut und nicht ja einfach Dinge tut, weil sie getan werden sollten, könnten oder weil jemand eine starke Meinung hat dazu. Und dann eben halt, ja, ich sag mal, was ist wirklich gefordert von dem Redesign? Wie gesagt, das Beispiel neue Zielgruppe ansprechen, wir müssen uns verjüngen, kann halt das Risiko beinhalten, wir verlieren die alte Zielgruppe und nicht nur die neue, haben aber die ganze Zeit den Fokus auf die neue, halt überlegen, was ist wirklich gefordert und wie geht man im Testing-Prozess eigentlich damit um, mit dem, was das Redesign eigentlich wirklich leisten muss. So, genau. Und dann, ja, der EAA, der European Accessibility Act, verändert letztendlich auch den Testing-Prozess. Das heißt, die Regeln, die für den Accessibility, für die Webseite gelten, gelten ja jetzt logischerweise auch für Webseiten. Das heißt also für die Designs der Testvarianten. Ja. Heißt, Tests erhalten nochmal einen neuen Fokus für Accessibility, aber wir müssen auch in der QA zum Beispiel mal mit Screenreadern uns ausversuchen, das eben halt zu testen, auch
so, dass das letztendlich funktioniert und auch da wieder nochmal mehr letztendlich in den Testvarianten aufzusein, gucken, ob das alles accessibility-konform ist. Richtig, weil wenn man das dann testet und dann merkt man nach dem Test, dass der Test erfolgreich ist, aber es ist halt dann auch nicht barrierefreiheitskonform, dann hat man im Prinzip ja auch nichts gewonnen. Genau. Wenn ihr Fragen habt, meldet uns, nicht meldet uns, meldet euch bei uns. Ähm, und ja, genau, testen, analysieren. Genau. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Es sind jetzt auch noch eins, zwei Fragen reingekommen. Fabian, ich gebe die eine mal an dich jetzt direkt weiter. Was sind bei euch typische Testgrößen bei AB-Tests? Wann fangt ihr an zu testen? Also ab wann lohnt sich überhaupt zu testen? 10.000 User oder früher? Vielleicht kann man das auch hinsichtlich des Barrierefreiheitsstärkungsgesetzes auch noch mal ein bisschen beleuchten. Was würdest du sagen? Ja, ich weiß, also das kann man, die Frage höre ich auch häufig, ne? Manche sagen, ab 1500 Conversions kann man testen. Nee, kann man nicht. Das kommt halt, hängt halt damit zusammen, auf welches Ziel wollen wir Signifikanz erreichen, auf welches Ziel optimieren wir, beziehungsweise was setzen wir als Volkskriterium dafür voraus. Und dann hängt es damit zusammen, 10.000 Nutzer, was haben die für eine Conversion Rate auf das Ziel, was wir optimieren und wie lange müsste der Test laufen. Ähm, da Ansonsten kann man ja auch noch testen, heißt ja nicht nur AB testen, sondern eben halt auch User-Tests durchführen und mit Nutzern zu sprechen. Hängt auch von der Fragestellung drauf ab. Genau, also es kommt drauf an, es ist eine bisschen unbefriedigende Antwort, aber was ist die Fragestellung und ja, wie messen wir das, auf welches Ziel messen wir das und wie lange müsste der Test eben halt laufen mit diesem Ziel. So. Aber 10.000, da kann man auch Tests machen. So. Richtig, ja, würde ich genauso sehen und beantworten. Und dann gab es noch eine Frage, die kannst tatsächlich nur du beantworten. Okay. Warum habt ihr beim Label limitierte Kollektion nicht mit Farben oder Ähnlichem gearbeitet? Da geht es um dein Beispiel von vorhin, das du noch am Anfang gezeigt hattest. Gute Frage. Das ist CI-Vorgabe tatsächlich. Es gab ja Rot, gab es schon. Ne? Wir wollten, Rot gab es halt für Sale zum Beispiel und es war ja kein Sale in dem Fall. Und Grün gab es halt für Nachhaltigkeit, aber viel hat die CI dann nicht zugelassen. Wir hätten halt noch Schwarz nehmen können, aber wir wollten es jetzt auch nicht. Da hätten wir halt wirklich gesagt, sieht aus wie ein Button. Ne? Hm. CI, minimalistisch. Ja, ja, das Ding hat man ja öfter, ne? Man muss sich halt auch an die CI halten, man kann nicht immer davon einfach ausbrechen. Da hat man dann auch immer lustige Diskussionen, wenn man es dann doch möchte, weil die Komponente steht dann auch oft in dem Baukasten nicht bereit. Und da dann auch was Neues generieren zu lassen, ist tatsächlich auch oft schon ein Kampf gegen Windmühlen, zumindest so in meiner Erfahrung. Genau. Cool. Ja, wie gesagt, wer Hilfe braucht, sagt Bescheid. Wir helfen gerne, auch mal kleine Sachen kostenfrei und ja, ansonsten viel Erfolg mit den Insights. Genau. Fragen kostet nichts, auch wenn ihr Fragen zum Thema Accessibility habt, meldet euch gerne bei Fabian oder mir. Und ansonsten wünsche ich euch noch einen schönen Restmittwoch. Dir nochmal vielen Dank, Fabian, dass das heute mit uns Danke beiden dir. nochmal geklappt hat mit dem Webinar. Und ich denke, ein drittes folgt auf jeden Fall nochmal. Bestimmt. Alles klar. Macht's gut. Ciao.